Je desto Mit je desto bildet man einen Vergleichssatz. Von den Adjektiven wird dazu der Komparativ gebraucht. Je früher, desto besser. Beim Nebensatz mit je ist das Verb auf Position 3. Beim Hauptsatz mit desto ist das Verb auf Position 2. Je mehr ich kaufe, desto weniger Geld habe ich. Verben können, wie im oberen Satz, auch oft weggelassen werden. Umso ist ein anderes Wort für desto, es wird aber seltener verwendet. Je schneller du arbeitest, desto eher kannst du nach Hause gehen. Je schneller, desto besser. Je dümmer die Menschheit wird, desto sinnloser wird auch das TV-Programm. Je grüner die Landschaft, desto frischer die Luft. Je öfter du Deutsch lernst, desto schneller verbesserst du dich. Also fühlst du teil, desto besser. Untertitelung des ZDF, 2020